Hi Leute, Namaste, willkommen in meiner indischen Küche. So, zuerst wünsche ich euch alle Happy Diwali. Vorgestern haben wir Diwali gefeiert und es war so schön und dafür habe ich eine Süßigkeit vorbereitet und es war Gulab Jamun. Gulab Jamun sind die Bällchen, die sind sehr berühmt, sehr beliebt und auch sehr süß. Vielleicht habt ihr auch in einem Restaurant gegessen. So wie immer, jetzt zeige ich euch die Zutaten. 50 Gramm Weizenmehl, 1 Esslöffel Weizengrieß, 1 Teelöffel Backpulver, 150 Gramm Milchpulver. Ursprünglich wird Koja für dieses Rezept benutzt. Koja ist getrocknete, evaporierte Milch. Dafür lassen wir die Milch langsam köcheln, bis die gesamte Feuchtigkeit evaporiert und zu fester Masse reduziert ist. Koja ist die Grundlage für viele Süßigkeiten und auch für Currygerichte verwendet. Aber heute benutzen wir Milchpulver. Es ist ganz einfach und schneller damit. So, ich habe es online gekauft und dann verlinke ich euch den Link auch. 2 Esslöffel Ghee, es ist Butterschmalz, 600 Gramm Zucker, 300 Milliliter Wasser, ca. 150 Milliliter warme Milch, Milchpulver, Mehl, Grieß und Backpulver zusammen vermischen. Und dann fügen wir Milch und Ghee auch. Alles sehr gut zusammen vermischen und einen weichen Teig formen. Die Konsistenz sollte sehr klebrig sein. Dieses Teig brauchen wir nicht so alles zusammen kneten, sollte nur alles gut vermischt sein. Abdecken und für ca. 15 Minuten ruhen lassen. In der Zwischenzeit bereiten wir den Zuckersirup zu. Dafür Zucker, Wasser in einen Topf geben. Hier füge ich eine Kardamom drin. Es ist total optional, wir können auch statt Kardamom Rosenwasser hinzugeben. Gut mischen und aufkochen, bis der Zucker darin aufgelöst ist. Herd ausschalten. Zuckersirup sollte eine Konsistenz wie Öl haben. Es sollte nur ein bisschen klebrig sein, nicht so wie Honig, aber gleich wie Öl. Abdecken und den Zuckersirup beiseite stellen. Jetzt formen wir die kleinen Bällchen. Jetzt ist die Teigmischung relativ trocken und kann gut ausrollen. Teig in eine Kugelform rollen und hier jede Kugel wiegt etwa 13-14 Gramm. Es sollte ganz glatt sein. Darauf achten, dass die Gulab Jamun keine Risse haben, sonst gehen die beim Frittieren kaputt. Öl in einen Topf erhitzen. Am Anfang regelmäßig umrühren und auf niedrige Hitze die Gulab Jamuns frittieren. Später können wir auch die auf mittlere Hitze frittieren. Ganz wichtig ist, dass am Anfang regelmäßig umrühren und nur mit auf niedrige Hitze anfangen. Wenn die Bällchen schon frittiert sind, den Zuckersirup kurz wieder erwärmen und die frittierten Bällchen direkt in den Zuckersirup geben. Die Bällchen mit dem Sirup bedecken.
Dann die ganze Mischung für mindestens 2 bis 4 Stunden ruhen lassen. Und wir sind fertig. Hier haben wir die leckeren Milchbällchen. Gulab Jamun sind eine beliebte Süßigkeit, so ich hoffe euch das Rezept gefallen hat. Versucht mal und schreibt mir, wie es euch geschmeckt hat. Und bis dahin macht's gut und wir sehen uns beim nächsten Mal. Tschüss!